Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Asus F509DA. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Asus F509DA komische Geräusche macht, kann das ein Anzeichen dafür sein, dass der Ventilator verschmutzt oder beschädigt ist. Oft entstehen diese Geräusche durch Staubansammlungen oder abgenutzte Lager. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu ernsthaften Überhitzungsproblemen kommen, die die Lebensdauer deines Laptops erheblich verkürzen können. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, einen kleinen Pinsel oder Druckluftspray zur Reinigung und eventuell einen neuen Ventilator, falls der alte defekt ist. Zuerst musst du sicherstellen, dass dein Laptop vollständig ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben auf der Unterseite des Asus F509DA, um das Gehäuse vorsichtig zu öffnen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Wenn du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du den Ventilator sehen. Überprüfe, ob der Ventilator blockiert oder ob es sichtbare Schäden gibt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um den Ventilator zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn an Ort und Stelle halten, und ziehe vorsichtig das Kabel ab, das ihn mit dem Motherboard verbindet. Achte darauf, keine anderen Komponenten zu beschädigen. Wenn du den alten Ventilator herausgenommen hast, kannst du den neuen einsetzen. Befestige ihn mit den gleichen Schrauben und stecke das Kabel wieder an. Bevor du das Gehäuse wieder schließt, reinige den Bereich um den Ventilator gründlich mit dem Pinsel oder dem Druckluftspray, um Staub und Schmutz zu entfernen. Setze das Gehäuse wieder auf, schraube alles fest und achte darauf, dass du alle Schrauben wieder an ihren Platz bringst. Jetzt kannst du deinen Laptop wieder einschalten und prüfen, ob die Geräusche verschwunden sind. Wenn du die Schritte befolgst, solltest du in der Lage sein, das Problem zu beheben. Um zu verhindern, dass dein Ventilator wieder Geräusche macht, empfehle ich, deinen Laptop regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass er in einem staubfreien Umfeld verwendet wird. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.